Der Bauer und der Teufel. In Hinterwaldhausen lebte einmal ein kluges Bäuerlein. Es war flink und behend, wenn es galt, eine List auszudenken oder einen Streich zu spielen. Aber nicht ebenso flink war es bei seiner Arbeit. Eines Abends stand es auf seinem Acker, blinzelte in die untergehende Sonne und dachte: Ach, die Sonne, die hat es gut. Sie legt sich schon zur Ruhe. Und sie hat doch den ganzen Tag nichts anderes zu tun, als gemächlich über den Himmel zu spazieren und sich die Welt anzusehen. Und ich stehe mit meiner Hacke hier und grabe und jäte. Aber nun mag ich auch nicht mehr. Kohl hin, Kohl her. Ich gehe nach Haus. Aber was sehe ich dort? Mitten auf dem Feld? Was mag das sein? Das leuchtet ja, als wär's ein Haufen glühender Kohlen. Und darauf sitzt, sehe ich genau hin, ein schwarzes, zotteliges, kleines Ungeheuer. Das muss ich mir genauer ansehen. Da ging das Bäuerlein hin und rief es an. Hey, sag einmal, wer bist du? Du siehst gerade so aus wie ein Teufelchen. Nicht schlecht geraten, Bäuerlein. Und was ist das, worauf du sitzt? Was da so glänzt und blitzt? Das ist mein Schatz, Bäuerlein. Aber nur ein winziges Teilchen davon. Und ist doch mehr, als je ein Mensch gesehen hat. Das glaube ich wohl. Doch der Schatz liegt auf meinem Grund. Also gehört er mir. Er gehört dir. In einem Augenblick kann ich ihn, wenn ich will, tief in die Erde versenken. Aber ich will es nicht. Denn, Bäuerlein, viel lieber als das kalte Gefunkel sind mir die Früchte der Erde. Wenn du mir gibst, was im nächsten Jahr aus deinem Acker hervorwächst, an Kohl, Weizen und Mais, so will ich dir den Schatz geben. Gut, Teufelchen, ich bin einverstanden. Aber damit es keinen Streit zwischen uns gibt, wollen wir unsere Anteile genau aufteilen. Sehr vernünftig, Bäuerlein. Das ist mir recht. Gut. So soll dir alles gehören, was über der Erde wächst, und mir, was darunter ist. Bist du einverstanden? Gewiss, Bäuerlein. Zur Erntezeit komme ich wieder. Und schon war das Teufelchen verschwunden. Das Bäuerlein aber dachte, schlau wie es war, vergnügt bei sich: Haha, dem schwarzen, struppigen Boxfuß, dem will ich ordentlich eins auswischen. Und ich weiß auch schon, wie ich's anstelle. Zuckerrüben will ich setzen, die wachsen ja unter der Erde. Und das Teufelchen, das soll die bitteren Blätter haben. Als die Zeit der Ernte kam, erschien das schwarze Teufelchen und sagte: So, nun will ich mir die Früchte holen, die auf deinem Feld wachsen. Bitte sehr, nimm dir nur alles, was über der Erde wächst. Aber Bäuerlein, da steht ja nichts als welke bittere Blätter. So nehmt sie doch. Ihr wolltet ja, was über der Erde wächst. Donnerblitz! Du hast mich betrogen. Aber das nächste Mal soll dir das nicht gelingen. Ich will haben, was unter der Erde ist. Und dein soll sein, was darüber wächst. Ganz wie du willst, schwarzes Teufelchen. Da verschwand das Teufelchen. Das Bäuerlein aber säte Weizen. Und als die Ähren goldgelb auf dem Felde standen, schnitt es sie ab bis auf die Stoppeln und sagte: So muss man die Bösewichte prellen. Nun gehe ich und hol mir den Schatz. Das Teufelchen soll sich ärgern, dass sein schwarzes Gesicht ganz rot wird vor Zorn. Kaum hatte das Bäuerlein den Goldschatz wohl verwahrt, da kam das Teufelchen über das Feld. Es stach sich ganz grässlich an den harten, spitzen Getreidestoppeln. Aber es dachte: Über der Erde ist nichts. So muss alles darunter sein. Ich will ein Loch graben und mir holen, was mir gehört. Da grub es und grub es. Aber es fand nichts als die trockenen Wurzeln, die schon längst abgestorben waren. Da fuhr es vor Wut und Zorn in seine Felsenschlucht hinab. Das Bäuerlein aber lachte sich ins Fäustchen und freute sich an seinem Schatz.